Hallöchen und willkommen oder willkommen zurück hier auf meinem kleinen Kanal. Und wir sind zurück mit Knorrkator. Ihr habt gewonnen, heißt der Song. Und ich habe mir wieder die Live-Version rausgepickt, denn ich mag Knorrkator Live einfach. Ist eine coole Band. Macht tolle Live-Auftritte, coole Songs. Und ich bin sehr gespannt, was mich erwartet. Ich glaube, den Song kenne ich noch gar nicht. Ich versuche immer Songs zu nehmen, die ich nicht kenne. Weil das ist zum Reakten einfach besser, finde ich. Dann ist die Reaction auch ein bisschen echt. Nicht so gestellt oder so. Und man kann sich auch nicht vorher überlegen, was man an welchen Stellen sagt. Das ist sehr wichtig. Was natürlich auch dazu führen kann, dass ich einfach auch mal gar nichts sage. Oder Sachen nicht mitbekomme, weil ich den Song unter das Video nicht schon tausendmal gesehen habe. Naja, wir starten. Let's go. Applaus und laut schreien! Oh ja. Wie ist mit der Mitte? Los! Oh ho ho. Wie ist denn rechts? Wie ist die unten? Guck meine Hand! Moment! Und wie ist denn mit allen zusammen? Ja! So etwas wollte ich mal messbar haben. Du seid sehr schön. Ich freue mich. Ich freue mich hier zu Hause. Lass mich den Monolog führen. Ich freue mich, hier spielen zu dürfen. Ich freue mich, dass ganz viele Freunde und alte, bekannte Gesichter hier sind. Auch wir. Alf, danke, dass du da bist. Applaus für Alf. Gut, genug. Genug! Genug! Reicht. Nicht so viele Applaus für Alf. Nee, nee. Elsie hat mir den Zettel hingelegt. Ein schmule Song. Ich bin ganz still. Ich habe zu viele gequatscht. Ich bin ganz still. Sehr schöne Stimme hat sie auf jeden Fall. Ich bin ganz allein Hier in meinem Raum Hab die Wand bemalen Nun ist sie nicht mehr grau Ich hatte große Angst Und so schloss ich mich ein Ich habe nicht geahnt Es wird für immer sein Regen auf der Haut Wind in meinem Gesicht Der Geruch von Moos All das hab ich nicht Doch du bist bei mir In meinem Telefon Ich seh die ganze Welt Als Projektion Ihr habt gewonnen Ich füge mich Ich füge mich Macht was ihr wollt Ich wär mich nicht Ihr seid die Zukunft Ich seh es weit Ihr habt gewonnen So soll es sein Ein sehr ruhiger Song anfangs. Dann hier der Metal-Part. Ja, das mag ich natürlich sehr. Ja, wir hören mal weiter. Manchmal bin ich traurig, werd mir selbst zur Qual. Schlag den Kopf an die Wand. Nur der Schmerz ist real. Dann die Inklusion und ich wehre mich nicht. Bald schon kehrt das Lächeln zurück in mein Gesicht. Hab genug zu essen und ein Bett für die Nacht. Dank dem Algorithmus der mich pflegt und bewahrt. Ich war das Problem war das Krebsgeschwür. Doch die Welt ist geheilt von mir. Ihr habt gewonnen, ich füge mich. Ihr kennt die Wahrheit. Ich tue es nicht. Ihr seid die Zukunft. Ich seh es ein. Ihr habt gewonnen. So soll es sein. bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ja, Menschen, die nicht so sind, wie es die Allgemeinheit möchte, die müssen sich natürlich ändern. Das ist klar. Das ist klar. Es ist nicht die Gesellschaft, die aufgeschlossener werden muss. Nein, nein. Wenn ihr anders seid, als die Gesellschaft es von euch verlangt, dann müsst ihr euch endlich mal ändern. So, dann haben wir das jetzt auch mal geklärt. Und ich freue mich auf die nächsten Songabsolutionen. Das kenne ich leider schon, auch das Video. Aber ich wünsche noch ein paar, die ich nicht kenne. Und ich bedanke mich fürs Zuschauen und sage Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye.